Hi, ich bin Oliver Quedlich. Wenn ihr eine Dunstabzugshaube im Raum habt, in Verbindung mit einem Ofen, dann muss dafür gesorgt werden, dass die Luft, die die Haube nach draußen bringt, sofern sie das tut, auch nachströmen kann. Das ist ganz einfach. Meistens wird das gemacht mittels eines Kontaktschalters am Fenster. Ein kleiner Magnetschalter, der ans Fenster geklebt wird, sodass die Haube nur dann funktioniert, wenn das Fenster gekippt ist. Das geht über ein Kabel in Verbindung zur Dunstabzugshaube oder es geht über Funk. Bei Funk gibt es dann noch eine weitere angenehme Variante, die nämlich, dass ein Kontaktschalter in die Dunstabzugshaube gebaut wird. Und sofern diese zwei Stromkreise hat, also einen fürs Licht, den zweiten für den Motor der Dunstabzugsanlage, kann ein Relais eingebaut werden, sodass die Haube das Licht der Haube immer dann funktioniert, auch wenn das Fenster geschlossen ist. Der nächste Schritt wäre der, dass man in den Ofen einen Temperaturfühler einbaut, der mittels Funk quasi die ganze Apparatur erst in Gang setzt, wenn der Ofen an ist. Also, Sie können ganz normal kochen, Fenster auf oder zu, egal, Haube funktioniert immer. Nur, wenn der Ofen an ist, dann muss man das Fenster öffnen, damit die Haube funktioniert. Haben Sie Fragen? Rufen Sie an. Ihr Oliver Quedlich. Ciao.